Von dem einen Superstar zum nächsten Björn Ulveus von ABBA hat wieder geheiratet und auf Instagram das Hochzeitsfoto gepostet. Es ging, wie man sieht, eher leger zu. Er im T-Shirt und am Anzug sie, Christina Saas aus Dänemark, nicht im klassischen Brautkleid. Sie sei die dritte große Liebe seines Lebens, so der ABBA-Sänger. Die beiden haben sich vor drei Jahren in Nürnberg bei der Vorstellung des ABBA-Albums Voyage kennengelernt. Die Hochzeit fand in Kopenhagen im Beisein enger Freunde und Familie statt. Seit seiner ersten Hochzeit mit ABBA-Kollegin Agnetha Felskog sind inzwischen genau, schauen Sie mal, 53 Jahre vergangen. Es ist kaum was passiert.